Applaus für Arne Berg. Ja, ich habe heute mehrere Texte dabei. Diese Textsammlung heißt H2O und ist eine Trilogie in vier Teilen. Teil 1 ist aus meinem dramatischen Werk und das heißt Dialog mit ungeahnter Flüssigkeit. Person 1 heißt A, Person 2 heißt B, ich spreche beide Personen selber. A. Was ist das? Das ist was? Weißt, was das was ist? Ach, was denn? Ja, das was ist sowas. Das ist das was an sich. Und das ist sowas von was, dass das fast Wasser als was ist. Das Wasser ist dann fast dasser als das der Nasser. Ist was? Was er da sagt, was er da sagt. So, jetzt wir kommen jetzt zum zweiten Teil. Hoffentlich hat das gesamte Publikum jetzt Rettungsringe dabei. Ich erkläre gleich warum. Text Nummer 2 heißt nämlich Hydronyme und ist das wahrscheinlich nasseste Gedicht der Welt. Hydor, Nero, Trali, Udens. Wandu, Vessi, Ischke, Dur. Uschke, Tachi, Jala, Pani. Tanil, Niru, Mull. Niru, Ab, Ruva, To. Wies, Noah, Su. Tubik, Ilma, Emma, Mayim. Air, Ura, Uje, Schwei. Ava, Ova, Apa, Aqua, Aqua, Aigua, Djur. Wodi, Us, Wodl, Nam, Njoch, Woda, Ven. Vatar, Vatu, Water, Wetter, Wann, Water, O. Watten. Watten? Wasser. Dieses Gedicht enthielt nur ein einziges Wort. Aber in 53 Sprachen. Dritter Teil. Der dritte Teil lautet wie folgt. Oder Tätigkeit des Wasserpartikels, ein onomatopoetisch-philosophisches Kurzepos. Steter, Tropfen, Hülten, Stein. Stopp!
Also. Also, so lange können wir damit nun nicht warten, bis er damit fertig ist. So, und jetzt noch zum vierten Teil meiner Trilogie. Da gehe ich also über den flüssigen Zustand etwas hinaus und darum heißt es auch Aggregat. Das war Gas nicht. Das war Gaslicht nicht. Das war Gaslichtdichtig nicht. Das war fast fest nicht. Das war fast festlich testlich nicht. Das war gasfest, fast richtig wichtig nicht. Das war zähflüssig, klebflüssig, see, eh, späh, flüssig nicht. Das war dickflüssig, stickflüssig, spickflüssig, pickschüssig, strickschlüssig nicht. Das war flüssig. Dünnflüssig zwar. Flüsse flüssig, Fließel, Flüssel, Flössel, Flussel, Fussel, freilich flüssig gar, flüssiger als flüssig bar, flüssiger als Flussel, Flossen, flüssig, klar, ja, das war überflüssig.